Weil der Rudi zum Beispiel, das war so ein verrückter Hund, ich sag's dir, weil der hat mit uns, hat er gewett, ja, haben wir als Buben immer diese Späße gemacht. Und er hat genau gewusst, diese Wette verliert er nie. Er hat mit uns gewettet, er hat gesagt: „Bringst du mir ein Cornetto Heidelbeer, dann zeig ich dir mein Beidel her.“ Ja, das hat er gesagt. Jetzt sind wir, haben wir gesagt, den Beidel wollen wir sehen. Jetzt sind wir zum Kiosk vorgefahren und sind wir da hingegangen, war die Frau Schneider da drin, wie immer, und haben wir gesagt: „Ja, wir hätten jetzt gern ein Cornetto Heidelbeer.“ Und dann hat Frau Schneider gesagt: „Ein Cornetto Heidelbeer, das gibt's nicht, das hat's noch nie gegeben.“ Und erst dann haben wir festgestellt, es gibt überhaupt gar kein Cornetto Heidelbeer. Es gibt ein Cornetto Nuss und es gibt ein Cornetto Erdbeer. Und mehr gibt's nicht. Erst dann haben wir das festgestellt. So eine verrückte Sau, der hat ganz genau gewusst, er muss uns sein Beidel nie zeigen. Weil es gibt kein Cornetto Heidelbeer. Eine Matz.